Stellen Sisichvor, Sisitzen aban inirem wonzimer, das Licht ist gedampft, und Sicho entfern. Alle wirkt normal. Si sehen den Bildschirm, si erkennen die Gesichter, si lösen die Intertitel. Aber was wer, wenn ich in sage, das in geno diesem Moment, waren si siche fühlen, et toi in iren aux gens passier, das si weder spuren nog bemerken? Et toi, das set monatan, vielecht set jaren les arbete. Nicht plötzlich. Nicht dramatisch. Sondern so langsam, das ihr joirn die Verlanden stuken fak offult, alwer nicht geschehen. Das Glaukom, der sogenannte Grünstar, wird nicht und grain al der sti dieb desean bezekne. Und dies war, sti, ist dabei das gefahrlichst. Den bedete nicht, das nicht geschie. Bedete, das si nicht merken. Gib jedoch zechan. Les, frus echan. Und geno darüber müssen wir sprechen. Nicht eminent en GST umachen, sondern weissi verdienen verstehen, was wirklich passier. Lassen si mich zunachst etwa klarstellen, das oft missverstanden wird. Viel manchen globen, in Glaukom begin dami, das man plötzlich schlechter sieht. Man stellt sich vor, wie die Welt langsam verschwimmt, wie ein Nebel aufsieht, und dann geht man zum Arzt. So funktioniert aber nicht. Nicht bei diese Kranke. Das tückisch im Glaukom ist, das die Zentral s'écharf oft bisuletster altan bleibt. Si Konans est un Jean Lezan, Gesichter erkennen, Autofahren, und trotzdem ad der Schaden langst begonnen. Das Lidaran, das Glaukom zuerst am ran engreft. Am osran ran ihr Sichtfeld. Und geno diesen ran bemerken wir im Alltag kom. Un serge ir nieste in mester darin, felant d'informationen zur cette scène. Fult luken auf, corrigir, erganst. Tu das so über the Jean, das si jarlan mi enem schrimp van den Gesichtsfeld leben konan, onesuanan. Und das ist et toi, worüber wir kom nach danken. Wir vertroen inserant au Jean absolu. Wir interfragen nicht, obedas, was wir sehen, das vollständig Bild ist. Warum auch? Wenn ich morgen auf was und aus dem Fenster scho und den Garten sehe, warum sollt ich annehmen, das mir ein Stück davon fällt? Füllt sich vollständigen. Und geno dies vollständige ist da Illusion. Un ser visuel système ist darauf programmier, luken zu schließen, übergang zu glatten, felant d'informationen dur scherwartingen zur cette scène. Im Normalfall ist das ein genial faike. Bui ene schlechanden erkrankun wie dem Glaukom wir des urfall. Danken si en ein altes os mi enem wasserletang system, das über jarzen joaxen ist. In den wanden, intedem boden, durch den Keller, ubral verlofenror. Und irgenduo, en enestel, da in immensit, begint in feneris. Kein rohrbruch. Kein wasserstral. Nurein lansam, comme merklich tropfen. Wash für wash. Mona für mona. Diwan darüber sit noch tadelo aus. Der Boden fühlt sich trockenen. Aber inter der Oberfläche bo sich etwa auf. Und wenn der Schaden irgenduan sichtbar wird, ist erwet größe, alman gedacht hat. So anlich funktioniert der Druck in ihrem Auge. Nicht immer, aber oft ist in erete au Junin Druck beteli. Und diese Druck arbeiteles. Druckt auf den Nerv, Phase für Phase, und jede Phase, die beschadi wird, nimmt ein klein Stück vermögen mi, das nicht wiederkommt. Ich möchte Ihnen von einem Mann erzählen, den ich lernen. War so ein Sibzig, aktiv, für noch selbst Auto, jing regelmäßig spazieren. Trücken brille, brocht ken. Saint-Ozar stat bui ene Routine intersuchu nicht auffällig bemerkt. Keller selbst hat kennerle beschwerden. Aber en Tag, war in Freitagnachmittag im Herbst, passiert etwa merkwürdig. Stand in der Küche und wollt en Tas aus dem Regal nehmen. Die Tas stand links von Jachem, etwa settlich. Griff daneben. Nicht weil ein Geschicktoire. Sondern weil die Tas nicht gesehen hat. Sie war in einem Berexen Sichtfeld, der nicht mehr existiert. Dacht sich zunächst nicht dabei. Vielecht war abgelangt, vielecht müde. Aber passiert wieder. Und wieder. Sties gegen Turamen.
Übersa Bordstein Canton. Erst als tochte IHN Drant, zum Ognarst zu Géant, wurde in Forge Schrittnes Glaucom diagnostisiert. Der Sener voir Bereireblich Gechadi. Unterkeller sagt en Ansatz, den Ognarst ime wider Euren, aber ich hab doch die ganz Zeit gut gesehen. Sen Stimat dabei etwa fassungslos, zahlt mir sein Arzt. War nicht wüt, nicht troe. War echt inverstand nie. Den Führern Keller hatte kein Warnsignal gegeben. Kein Flackern, kein Nebel, kein Schmerz. Nur ein Leben, das langsam angehört, in einem Berek, den nicht bewusst warnam. Geno das ist das Problem. Gut sehen bedeutet nicht Josin sehen. Und hier kommen wir zu den Wiesechen, die oft schon früh auftreten, die aber so leicht übersehen werden, dass die meisten Menschen sie ignorieren oder falsch zuordnen. Das erste Zechen ist etwa, dass viel Menschen dem Alter zuskreben, en verandert Wahrnehmung schwachem Licht. Nicht blinde im Denkeln, das wer zu offensichtlich. Sondern ein subtil Gefühl, das abandai orientieren schwerer fällt. Si géant durchen en Rome, den si kenan, und trotzdem fühlt sich andersson. Si brochant en moment langer, sich zurecht zu finden. Die en passant irer aux gens vont elof d'un doers purbar langer al frué. Viel sagent, das ist alt das alter. Und gia, en jouis verandrin der nicht sich ist normal. Aber wenn dies verandrin plötzlich starke weird oder sich in kurzer Zeit verschlechter, dann ist das kein normale Alterungsprozess. Kann ein frühes dafür sein, dass der Senerv bere interdrückt. Die Nerven fasern, die für die Licht enfin zuständig sind, reagieren enfin auf Druck verandringen, und si je ren zu den ersten, die Schaden nehmen. Was dabei besoin des perfides ist, die verandringen geschies so allmalich, das sie ken vergleich smöglich haben. Si erinnern sich nicht mehr Geno, wie gut sie vor einem Jar BUI d'un Josean haben. Egypte kenan klaren vorer nach moment. Ist in schlechter Übergang, den man erst bemerkt, wenn man Josiel darauf achte oder wenn jemand der bemerkt. Manchmal ist der Partner, der sagt, du bist in letzter Zeit so unsicher im Denkeln. Manchmal ist man selbst, der plötzlich realisiert, dass man aber ein die Treppe hintergeht, und das Licht en sus schalten, obwohl man das frühe problemlos jetan hat. Kein Symptom bedeutet nicht kein verandrin. Das ist vielleicht der wichtigste Satz, den sie mitnehmen sollten. Das zweit Zechen mi etwa zusammen, das im Alltag comme falt, aber BUI je noem un schon irritirant ist, si bemerken Licht kres oder allo Licht kellen erom. Besoin den Nacht, beim Autofahren, wenn engageant command werfer nicht en fac nur blanden, sondern en chimmern den rin sich erom zu haben chenan. Oder zuos, wenn en enseln lamp plötzlich enan wechen, le standen of bekommt, den si sauverer nicht war genomen haben. Viel manchant d'enken dabei en en verschnutzt brille, en mudojan, en enan beginanden gros en star. Und gia, allo konan viel ursachen haben. Aber si konan au chauffenan eretan au genin druck de temps. Der Druck verander die aruntwez, wie Licht durch die vorder au Jean kame bricht. Diorno kann Licht anschwellen, und dies minimal Schwellung reicht aus, Licht anders zustreuen. Und ein optische Effekt, der für sich genement armlo wirkt, aber auf ein tiefer Problem inweisen kann. Das irritierend daran ist, dass diese Effekte kommen und gehen kann. En manchant abanden cn si die allo deutlich, en drankom. Das lidaran, dass der Ogeninandruck nicht constant ist. Schwankt im Lauf des Tages, beeinflusst durch Aktivität, Körperhaltung, Flüssigkeitsaufnahme, sogar durch die Tagessätze. Dies Schwankungen bedeuten, dass das Symptom unzuverlässig erscheint. Und unzuverlässig Symptom werden leicht abjutant. Man denkt, gester noir da, nicht, also war wohl nicht. Aber die Schwankung selbst kann ihn inweisen. En froh, ich nen si froh linner, sexig, bemerkt dies allo cet etwa enem albenjar. Si dacht, et là Jean Irène ne angleticht glasern. S'ilies die brise mal en passant, on verbesserin. Erst al si belofigirem ognarst d'avant erzalt, BUI enem termin, der egentlich wegen ene andransage stadfand, den druck mesung gemacht. Der wert lag deutlich über dem normal berek. Frohlinner at Glück, wenn man das sonnen en kann. Der Schaden war noch gering. Aber at si wetter monat je warte,
wer die Situation en ander gewesen. Ihr Vollsekt et toi wichtig, das Symptom, das zumarst für, ist nicht immer das Symptom, das man erwarte. Frohlinner ging wegen ihrer Brille. Das Glaukom wird nebenbei entdeckt. Und Geno dies nebenbei rettet wahrscheinlich en ihr Severmögen. Das Drittsechen ISTN, das Manchant am schwersten beschreiben können, weil es sich nicht auf ein konkret visuell Erlebnis basiert, sondern auf ein Gefühl. Ein Gefühl, das etwa mit dem Sehen nicht stimmt, ohne benennen zu können. Manch Sagan, essaye, alluer de Tei des Blickfeld lecht verschatessen, nicht schwarz, nicht dunkel, wie in Vorhang, der sich comme merklich von der Zeit schiebt. An der beschreiben allen lechten sicher bem treppenstegen, bem in parken, bem greffen nach gegenstanden am Rand des Sichtfeld. Ist kein Schmerz. Ist kein offensichtliche Verlust. Ist en anin. Und Geno dies anin ist die so oft besetzt schoben wird. Weil sie nicht greifbar ist. Weil man sich fragt, ob man sich das nur einbilde. Aber ihr Joyans pur verandringen, auch wenn es sie nicht benennen kann. Wenn nervan fazer naem se nerv beschadi werden, verlier ihr Sichtfeld nicht auf einmal en klaren Block, wird langsam, un regelmäßig, fast un merklich kleine. Und das Joyern kompensiert, so gut kann. Füllt auf. Glatte. Aber ihr Jean d'Etoile füllt sich trotzdem andersen. Dies anders sollt nicht ignoriert werden. Ist lecht, solch enfin d'un Jean absutin. Wir le ben in ene Welt, in der wir klar antworten wollen. Entweder etwas stimmt, oder es stimmt nicht. Entweder man sieht, oder man sieht nicht. Aber die Realität des menschlichen Körper ist nuancierte. Zwischen perfektem sehen und offensichtlichem Severlust in Brette, groer Berek, in dem verandringen stattfinden, die sich mehr fühlen als messen lassen, zumindest für den Betroffenen selbst. Noch mit den richtigen Geraten kann diesen Berek vermessen. En Gesichtsfelduntersuchung, die sogenannte Perimetrie, kann sehen, was das Joyern so geschickt verbier. Aber dafür muss man erst einmal dort sitzen. Und dafür muss man erst einmal auf das Gefühl hören, das etwa nicht mehr ganz stimmt. Ich denk dabei an einen Mann, nennen wir Jachen Ernbauer, 75. War obischek Spieler und bemerkt en Tage, das beim Spiel bestimmt figurant am Rand des Brett Ubersa. Nicht weil un concentré war. War in erfahrene Spieler, 7 Jahrzehnten. Aber plötzlich müsste seinen Kopf drehen, den Gesanten Brett fassen. En Klenike, die zunächst seine Müdigkeit suscribe. Erst woschens Pate, BUI enem o Genarst Besuch, den sen froh organisiert, wurde in Gesichtsfeldausfall festgestellt. Nicht dramatisch, aber messbar. Und messbar bedeutet, der Schaden war real, auch wenn sich im Alltag nur allweg unsichere gesehat. Das wird schon ist vielleicht das Überraschendste, weil es sich nicht direkt auf das Sehen basiert, sondern auf den Kopf. Es sind Kopfschmerzen. Nicht die üblichen Spannungskopfschmerzen, die man kennt, sondern in Dämpfer, tiefsitzender Druck, oft über den Augen oder an den Schlafen, der vor allem morgen auftreten kann und im Lauf des Tages nachlässt. Manchmal begleitet von einem leichten Abwagen in den Augen selbst, nicht Schmerz im ähnlichen Sinn, eher ein Druckgefühl, alwaren die Augen schwer. Diese zusammen wird selten hergestellt. Manchen nehmen en Tablet und gehen weiter. Aber der Druck kann im Schlaf ansteigen, besonders in bestimmten Schlafpositionen, und dies Druckgefühl kann am Morgen spürbar sein, bevor es sich im Lauf des Tages normalisiert. Ist kein sicher Zeichen für ein Glaukom. Gibt viel Grund für morgendliche Kopfschmerzen. Aber in Kombination mit einem oder mehreren anderen Zeichen, der veranderten Nachtsicht, den Hallo, dem Wagengefühl der Entschränkung, wird das Bild deutlich. Was dies wird Zeichen besonders problematisch macht, ist die Tatsache, dass Kopfschmerzen so allgegenwärtig sind. Fast jeder hat sie gelegentlich. Und fast jeder hat einen klaren dafür. Zu wenig geschlafen. Zu viel Bildschirm set. Fühligkeit. Dies Erklärungen sind oft richtig. Aber sie können auch dafür sorgen, dass ein tieferliegend Problem jarreln unbemerkt bleibt, versteckt hinter eine alltäglichen Beschwerde, die niemand für wichtig genug hält, sie weiter zu untersuchen. Jetzt möchte ich einen Moment innehalten.
den ich weiß, das solch Informationen benruhigend wirken können. Und das ist nicht mein Ziel. Mein Ziel ist, dass Sie aufmerksamer werden. Nicht ängstliche. Ich bin wichtigen Unterschied zwischen Angst und Aufmerksamkeit. Angst lähmt. Aufmerksamkeit handelt. Und an den bedeutet in diesem Fall etwas einfach, géant si homogenarst. Nicht erst, wenn etwas offensichtlich nicht stimmt. Sondern regelmäßig. Abedem wir sixten le Bansjar en Flanfach-Gesellschaften en regelmäßig Intersuchung, die den Eindruck misst und den Senerv berteit. Sexig wird dies Intersuchung noch wichtige. Und wenn in ihrer Familie in Glaukom at oder hat, dann ist die regelmäßig Kontrolle nicht optional, si ist notwendig. Die genetische Komponente beim Glaukom ist nicht zu unterschätzen. Wenn ihr Vater, ihr Mutter, ein Geschwisterchen betroffen war, steckt ihr ein Risiko erheblich. Nicht weil die Erkrankung direkt wäre wird, sondern weil bestimmt Agent strukturant, die einen euren Druck begünstigen, familiar oft auftreten. Auch stark Kurzsichtigkeit ist ein Risikofaktor, der oft unterschätzt wird. Das Kurzsichtige ist anatomisch anders geformt, und dies Form kann den Senerv anfällige machen. All das sind Informationen, die ihr Ognarst braucht, ihr persönlich Risiko einzuschätzen. Was mich immer wieder beschäftigt, ist die Frage, warum so viel Menschen diese Untersuchung aufschieben. Ist nicht gleichgültig. Ist auch nicht angst vor dem Ergebnis, je den Fall nicht bewusst. Ist tief, menschlich negun zu glauben, dass einen schon nicht treffen wird. Dass der Körper beschädigt gibt, wenn etwas nicht stimmt. Und bei den meisten Krankheiten tut das auch. Aber beim Glaukom versa dies Warnsystem. Der Körper gibt nicht beschädigt. Nicht rechtzeitig. Nicht deutlich genug. Und deshalb brauchen Sie eine externe Kontrolle. Ein Arzt, der ein Show, aussi selbst nicht ein Show können. Gibt noch etwas, das ich erwähnen möchte, weil oft übersehen wird. Bestimmt alltäglich gehonetan können den Eindruck beeinflussen, und das wir an. L'Anjarbetan in Nachworn gebete Haltung, das Trajan en Krawaten oder Kragen, die den als Berekenschnuren, bestimmt sportlich Aktivitäten, die mistarkem pressant verbinden sind, oder auch der übermäßig Konsum von Koffein, all das sind Faktoren, die den Druck image kurzfristig erhöhen können. Keine diese Faktoren allein verursachen Glaukom. Aber bei manchen, die Beren Veranlagung haben oder de Randruck wert grenzwertig sind, können solch gehonetan en Rolle spielen. Nicht darum, in Verbot aus sus sprechen. Darum, sus amenange zu verstehen. Wenn Sie wissen, was den Druck beeinflusst, können Sie bewusster damit umgehen. Und dann ist dann auch die Frage des Stress. Chronische Stress beeinflusst den gesamten Körper, auch die Durchblutung der Phalange face, die den Senerv versorgen. Studiens gens, das en altant des psychische Stress die Anfälligkeit des Senerv gegenüber Druckschwankungen erhöhen kann. Das bedeutet nicht, dass Stress ein Glaukom verursacht. Aber bedeutet, dass Stress ein beste an des Risikofaktor verschärfen kann. Und gerade bei alteren Menschen, die vielleicht Verlust verarbeiten, gesundheitlich sorgen haben oder sich einsam fühlen, ist chronische Stress kein seltene Begleiter. Das sind kein Beckmann-Zusammenhang. Aber interlich. Unterlichkeit ist das, was Sie verdienen, wenn ihr gesundheitlich. En fâché, in Usagent, das Glaukom en fac pech ist, en Lohn der Biologie, gegen Daiman nicht kann. Aber das nur die halb Wahrheit. Die wohl Wahrheit ist, dass ihr le bon Stil, ihr Gehonetan und ihr Bereitschaft, auf subtil Signal zu achten, en echtan Unterschied machen können. Nicht in dem Sinn, dass Sie ein Glaukom verandern können, das in zu groß versprechen. Aber in dem Sinn, dass Sie früher erkennen können. Und frühe bedeutet in diesem Fall, mehr vermögen, dass altan bleibt. Frau Lindner, von der ich vorhin erzählt habe, sagt mir etwas, das mich nicht mehr losgelassen hat. Sie sagt, ich das stimme, wenn mi maintenant gens etwas nicht stimmt, dann merke ich das. Ich bin doch nicht blind. Und je know das ist der Kern des Problems. Wir setzen aux Erkrankungen mis Verlust gleich. Und solange wir sehen, fühlen wir ein Sicher.
Aber beim Glaukom ist das CN Trügerich. Si CN, JA. Aber si CN nicht mehr alle. Und deitel, deifelan, bemerken si nicht, veillir jeuern si ausfüllt. Ist, alwurd je m'en laisse 7 ans aus enem buchant fernand, das si kenan. Si le zan wetter, und veil si dai geschicht kenan, falt in an nicht auf, das 7 ans felan. Bis irgendoine zu viel felan und dai geschicht kenan sin mer ergibt. Oas konan si ol sautin. Zunaxt, beobactan si sich selbst mi ene nean harder aufmerksamkeit. Achten si darauf, ob sich ir sicht beich wachem licht veranderat. Ob si licht kres lampen oder Schenwerfer bemerken, dai si frue nicht retten. Ob si ein vache gefühl aben, das etwa en irem cn anders je worden ist, ochwen si nicht benenan konan. Ob morgenlich kopfschmerzen oder in drug gefühl an den ogen oftreten, dai si biche al neben sach abjutant aben. Ken dieses échant Alain bewest in Glaukom. Aber jedes enzel nieste in grain, enan ognarst of zuzuchen und josield danach fragans ulassen. Nicht in sec monatan. Nicht naxt jar. Zetna. Der zweit schritt ist, mi irem arstofen zus prechant. Erzalan si yachem nicht nur, oas si cn oder nicht cn. Erzalan si yachem och, oas si fulen. Das vagin beagent. Dit clénant ainsi cher étant. Dit moment, in donnant et toi nicht stimmt, aber si d'achetant, essaye nicht. Arst konan nur intersuchen, oas si wissen. Und ir beschre benjan, so un genou si sich en fulant megen, geben inan wertvol inwez. Et gib kenan falchen grain, zumognarst zu géant. Keinarst weird si belachen, veille si sajan, ich bin mir nicht siche, aber irgent et toi fult sich andersan. Imge gentei. Ein gute ognarst weird genou dies information ernst nemen, veille erweis, oui oft das Glaukom sich genou so enkindi, les, vage, mer algeful den albefin. Der drit schritt ist, dai en gst absulgent, dai oft midem or Glaukom verbinden ist. Jia, et ist en ernst after krankung. Jia, en mal vers Loren vermegen kommt nicht zurück. Aber, in Glaukom, das früher kan weird, kan behandelt und kontrollier werden. Et gibet möglichkeiten, den ojuninandruk effektiv zu sanken und das fortschreiten der Erkrankung auf zu alten oder ereblich zu verlansamen. Früher kennen ist hier nicht nur ein Schlagwort. Si ist der enchedant d'interchieswischen enem le ben mi volem vermegen und enem schlechanden verlust, der at verinder werden konan. Und früher kennen bedete nicht, das si selbst zum expertan werden müssen. Si müssen kein Glaukom diagnostisieren konan. Si müssen nur beressen, dai lesan in wes ernst zunemen und sich intersuchen zu lassen. Das ist alle. Einen fache schritt, der enorm konsequenzen aben kan, im besten voll dai konsequenz, das alle in ordnung ist und si beruina chose géant. Und selbst das wert gewesen. Ich dank manchmal en Ernkeller. En den moment, aller in der Küche stand und dai tas nicht greffen konnt. At mir Josa, das sich in diesem moment zum ersten Mal alt gefühlt hab. Nicht wegen der Tas. Sondern VIHM klarurd, das 5 PIHM et toi verschwiegen hat. Das et toi passieroir, und das e bemerkt hat. Und dies Gefühl, dies ilflosike, ist das, was wir vermeden konan. Nicht dai kranke selbst. Die konan wir nicht ime verandern. Aber das nicht wissen. Das suspat kommen. Das ist vermedbar. Wenn siet nur en sach aus diesem Video mitnehmen, dann lassen sie dies vertroen si nicht blind auf irogen. Gerard veille si in vorgokeln, das alle in ordnung ist, brochant si en une abangige contrôle. Ir cn ist nicht nur das, was si bewusst warnemen. Ist in komplex System, das langsam, Stück für Stück, schaden nehmen kann, und das si bemerken. Die échants, dai wir besprochant aben, sind ken diagnosan. Si sind en ladingen, genoe un Zuschoan. Und genoe un Zuschoan bedete manchmal nicht mehr, allen termin zu machen und einerlich gesprach mi enem arst zu führen. Irogen aben si durch irgans le ben je trajan. Durch jarzend volebilde, farban, jesichte, lanschaften, durch alle, wasinan libieste und was kenan. Durch den ersten schni, den si alkin josean aben. Durch das Gesicht ihrer Kinder,
al si of die Welt kamen. Durch tosan son intergange und tosan morgan. Dies aux gens aben ni et toi vont in verlan. Si aben en fak fonctionnier, sti und zuverlasig, tag für tag. Und jetzt, in ene le bansphase, in der civielecht danken, das die wichtigen Entschädungen inter in ligen, jbn, die noch vor in anstet. Die Entschädung, auf etwas achten, das ken Aufmerksamkeiten forder. Und sich, auf sie auf passen. Nicht erst dann, wenn sie il rufen. Den bem glocom rufen sie nicht. Si verstumen les. Und wenn sie auf dies schwegen achten, haben sie den wichtigsten Schritt jetan. Wenn inan dies Video je olfan hat, et toi clares ucn, nicht mi den gens, sondern mi dem Bewusstsein, dan telan si emi je mandem, der et vielecht je nozo brochtu ici.